Norddeutscher Rundfunk 2021 Komm zur Party! Weit gut drauf und für den Höchstluss! Oh-oh-oh-oh-oh-oh! Komm zur Party! Weit gut drauf, für das Gemeinsam! Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh! Yeah! Alle gehen heute auf die Partypiste, denn ich setze jeden auf die Gästeliste. Lasst die Haare wehen und feiert mit mir! Spaß und Liebe gibt es hier! Mach die heißen Party-Moose! Eins, zwei, drei, vier, los! Jetzt müsst ihr euch fest anschnallen, wir lasst uns richtig klein! Tanz den heißen Party-Tanz! Eins, zwei, drei, vier, los! Klatsch den Rhythmus mit der Hand und alles läuft grandios! Das Leben ist leicht, wenn du alles verstehst! Setz dein Lachen auf, das ist der Weg! Ich bin hier, mach dir keinen Stress! Komm schon, Zwisch, ich weiß, du kannst es! Deine Zuversicht macht mich stark! Na gut, Herr Dinkels. Sag Laub! Hm, irgendwas fehlt da noch. Das ist es! Das ist, das ist der Beat, ich mach mit! Bei diesem Beat so ein Held, reißt alle mit! Los! Los! Komm zur Party! Seid gut drauf und fühlt den Rhythmus! Woah! Ein schöner Tag! Und wir alle singen! Ein schöner Tag! Komm zur Party! Seid gut drauf und fühlt den Rhythmus! Woah! Yeah! Oh! Unglaublich, Leute! Wirklich große Klasse! Gut gemacht! Ich konnte euch noch Kilometer weit entfernt hören! Gut, ich hatte Sorge, dass wir nicht laut genug singen! Poppy, wenn ich euch hören kann, können das die Bangs auch? Oh Mann! Jetzt geht das wieder los! Du musst uns auch immer alles verderben! Mit deinen Warnungen vor den Bergens! Stimmt doch gar nicht! Die Bergens, sie kommen! Aaaaaah! Die Bergens, sie kommen! Aaaaaah! Die Bergens, sie kommen! Aaaaaah! Komm schon! Wir haben seit 20 Jahren keinen Bergen mehr gesehen! Die finden uns nicht! Nein! Weißt du, wen die nicht finden? Mich! Weil ich in meinem super getarnten, unangreifbaren, bergensicheren Überlebensbunker hocke! Dann kommst du nachher nicht zur Party, oder wie? Was? Aber das wird auch die absolut größte? Die lauteste! Verrückteste Party aller Zeiten! Jaaa! Groß! Laut! Verrückt! Damit lockt ihr doch die Bergens direkt zu uns! Willst du wirklich diesen Party-Muffel einladen, damit er dir die Party vermuffelt? Ja! Ich finde, jeder hat es verdient glücklich zu sein! Geil auf auf, sondern schreieren wir dich! Schweren Sie! Wir müssen uns auf der Vergangenheit geben! Ich bin ja hier!